wunderschönen guten Morgen. Es ist der 5. Juni und ich habe Geburtstag. Da ich mal wieder nicht schlafen kann, es ist 4 Uhr morgens. Die Uhr wurde eine Stunde zurückgestellt, bin ich halt mal wieder an der Luft. Das Wetter ist nicht so berückend, aber wir haben Urlaub. Das ist das Wichtigste. Heute bin ich 67 Jahre alt. Wahnsinnig. Herzlich willkommen im Theater, liebe Gäste. Herzlich willkommen natürlich an Bord von AIDA Vita. Sollte mir im Laufe des Vortrags irgendwann mal ein Theatrium über die Zunge rollen, hat das damit zu tun, dass ich die letzten 4 Wochen auf AIDA Mar verbracht habe, also eine Nummer größer. Da haben wir ja das Theater in der Mitte des Schiffes, das Theatrium. Und ich habe mich auch gestern noch verlaufen, Sie müssen nicht mitschreiben, es gibt keinen Test. Wir schließen natürlich die Türen ab gleich, das ist klar, dass hier keiner rauskommt. Nein, so Quatsch. Ich möchte ein bisschen was erzählen und hoffe, dass Sie ein bisschen Spaß haben. Und es ist natürlich eine Menge Informationen, also ich hoffe, Sie haben ein bisschen Sitzfleisch mitgebracht. Dieses Archipel quasi von Inseln, die eben sich rund um Mainland bewegen, erzähle ich Ihnen auch noch ein bisschen genauer. Wir haben dann noch etwas weiter entfernt eben, das sehen Sie auf der linken Karte, eben noch Jeschat. Und das war etwas Besonderes bei den Pikten. Und deswegen kann man eben heute noch an den Fahnen sehen, dass man eben eigentlich mal ein Teil Skandinaviens war. Und Union Jack geworden. 1606, die alte englische Fahne, also Großbritannien, muss man natürlich sagen, nicht England, weil die beiden waren ja jetzt vereinigt. Den Union Jack, die heute gültige Fahne von Großbritannien, das mal so nebenbei. Gegenüber der Ausstieg aus der EU, historische Entscheidung. Das wird relativ viel verändern wohl in der Welt, in Europa, für die Briten. Sind eigentlich in der EU? Was passiert jetzt, nachdem wir aus der EU raus sind? Und wie viele Länder hat die EU? Diese Fragen hat man sich gestellt, nachdem man eine politische Entscheidung getroffen hatte. Ja, er freut sich wahnsinnig und man fragt sich, was mag diese Frau denken? Ein Pfennig für ihre Gedanken. Also diesmal hat er sich nicht verspittet, beim ersten Besuch hat er sie ja tatsächlich eine halbe Stunde warten lassen. Eine Frau Anfang 90 lässt man nicht eine halbe Stunde warten. Der See, der so ganz, ganz schwarz ist durch das Moor, 1,5 Kilometer breit, 37 Kilometer zieht er sich da durchs Land, 230 Meter tief und ist tatsächlich der größte, also der See mit dem größten Wasservolumen in Schottland. Das Foto ist aus 1924. Also kann man sich auch nicht vorstellen, die Legende von diesem Ungeheuer, die ist schon so alt, ja, fast 100 Jahre alt ist die Legende von Nessie mit diesem verschwommenen Foto, was da so rumschwimmen könnte. Und ich bin auch da gewesen, habe mich da hingesetzt und gewartet, dass jetzt irgendwas passiert. Das ist natürlich Unfug, aber es macht auch irgendwie Spaß. Da die Landschaft ist untereinander getroffen und dann haben Clans gegeneinander eben auch solche Wettkämpfe veranstaltet, ob das nun eben dieses legendäre Tauziehen ist oder Baumstamm werfen. Ja. Edinburgh. Wir sind ja in einem früheren Vorort, heute ein Teil der Stadt. Und das letzte Schiff ist tatsächlich also Mitte der 80er Jahre gebaut worden. Die letzte Werft hat, glaube ich, 1984 geschlossen. Dann war dieser Teil mal ziemlich runtergekommen so und eben diese alte königliche Yacht sich angucken. Und es gibt so eine Geschichte, die außer Dienststellung wurde eben auch, also in Dienst gestellt wurde sie von Queen Elizabeth und außer Dienst gestellt eben auch und sie soll tatsächlich eine Träne verdrückt haben. Ja, also da wurde sie ja doch schon so ein bisschen sentimental. Also die deutsche Marine war eine Zeit lang dort sehr aktiv, das erzähle ich auch gleich noch. Erster, Zweiter Weltkrieg war das natürlich auch etwas, was sehr umkämpft war. Das sind die Stannis Stones, also das ist auch ein alter Steinkreis gewesen,
ein bisschen so wie Stonehenge, ja, sind nicht mehr alle davon tatsächlich erhalten geblieben, aber es gibt eben von diesen Standing Stones noch ein paar, so eine Handvoll, die sehr, sehr eindrucksvoll sind. Es gibt diesen Ring of Brodgar, das ist eine Sterblichkeit, die liegt unter 60 bei Männern, ja, die durchschnittliche Sterblichkeit, weil die Leute so viel Alkohol trinken. Unglaublich. So, das war also ein Versuch. Wenn man das jetzt auf Deutschland umrechnen würde, ja, und wir hätten das gleiche Gesetz, was jetzt vielleicht gelten würde, könnte man sagen, ein halber Liter Becks, der bei Edeka, was sich nicht 89 Cent kostet, hat 24,5 Milliliter rein Alkohol. Das heißt, der müsste dann mindestens 1,40 kosten. Also, und zwar ein großer Lacher. Das Foto haben Sie wahrscheinlich jetzt gerade wieder gesehen, ist gestern erst wieder bei Facebook zu sehen gewesen. Ja? Donald Trump, Mann. Machen Sie das raus, das wäre ein Unfall. Das wäre eine Überlegung wert, ob man nicht noch ein paar Cent drauflegt und dann auch wieder einen König. Aber das ist eine andere Geschichte. Das muss man sich natürlich überlegen. Ganz, ganz herzlichen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Und wenn Sie mögen, vielen Dank. Ja, wenn Sie mögen, sehen wir uns dann wieder am Samstag. Ist das und dann gibt es ein bisschen was. Also schönen Dank. Ich war immer artig. Doch gleich. Also komm, Leinen los, wir legen ab aufs große Reise, vergessen die Sorgen Stück für